Ja. Ja, aber das wollte ich lieber wissen, nicht, dass plötzlich also aus Zombie, ne? Jetzt kommt erst mal eine Gruppe drauf oder so. Ja, wenn du da so gucken kannst, also das lieber vorher klären. Die Wartezeit war ja in Ordnung. Das war super. Ich wollte halt keine Wüsten. Ja, das ist Und hier mit der Enge, das ist gar nicht ganz schön. Das haben wir ganz gut gemacht hier. Wie mit dieser, achso, mit Ne? und mit dem Fahren hast du auch gut auf dem Parkplatz. Ich meine, und wo es wandern wollen wir heute hin. der bleibt dann da stehen und fährt aber weiter. Nein, kommt man ja gar nicht mehr. Aber keine Farbe.